Hallo und herzlich willkommen, liebe Freunde. Mein Name ist Gunter Krüger. Das ist der Kanal Jivaka World. Auf diesem Kanal geht es um nichts anderes als um Selbstermächtigung und um das Wissen, wie du dich von dem befreien kannst, was dich stört in deinem Leben und wie du das erlangen kannst, was du gerne willst. Und zwar aus eigener Kraft. Naja, und in diesem Fall geht es um ein sehr praktisches Thema, nämlich Schnarchen in der Nacht. Und ich zeige dir eine Vorgehensweise oder eine Möglichkeit, wie du dieses Problem lösen kannst. Ich weiß das aus eigener Erfahrung, denn ich selbst habe gern geschnarcht. Das hat sich über die Jahre so entwickelt. Und mich selbst hat es nicht so gestört, allerdings hat es meine Partnerin gestört und das ist ja unschön, der soll es ja auch gut gehen und vor allen Dingen möchte ich ja auch die Zeit gerne mit ihr verbringen. So geht es dir vielleicht auch. Eine andere Ebene, die mir gar nicht bewusst war, ist die, dass es auch den eigenen Körper belastet und ja, die Zeit kann besser genutzt werden, sagen wir so. Seit ich das in der Weise mache, nehme ich zur Kenntnis, dass ich weniger Schlaf brauche. Das heißt, ich wache früher auf und bin besser erholt. Warum? Weil mein Körper in dieser Weise mehr Sauerstoff zu sich nehmen kann. Das ganze Körpergewebe mit Sauerstoff angereichert werden kann, was natürlich dazu führt, dass die ganzen Stoffwechselvorgänge und so weiter besser funktionieren. Ja? Das heißt, alle Körpergewebe werden besser belebt und dadurch in ihrer Funktion angeregt. Außerdem befreit es die Nebenhöhlen und wie das kommt, will ich kurz zeigen und erklären. So, wenn du das machen möchtest, was ich dir jetzt zeige, und das möchte ich auch vorab sagen, ich teile hier nur meine Erfahrung. Du kannst meine Erfahrung jetzt zum Anlass nehmen, um deine eigene Erfahrung zu machen, doch die Verantwortung für alles liegt bei dir. Wie du siehst, bin ich hier am Leben und bei bester Laune. Das heißt, für mich ist das nicht gesundheitsschädlich oder in irgendeiner Weise gefährdend. Wie es bei dir aussieht, kann ich nicht sagen, das musst du selbst herausfinden. Also, alles was du brauchst, ist so ein Gaffer-Tape, so heißt das. Das ist ein Isolierband, ein Gewebeband, kannst du in jedem Baumarkt kaufen. Das gibt es in verschiedenen Farben. In meinem Fall ist es schwarz, denn das ist das Band, was ich hatte. Und dann nimmst du dieses Band und reißt dir ungefähr so viel ab. Geht ganz einfach. Und bevor du dich ins Bett legst am Abend, dann nimmst du dieses Band und verschließt deinen Mund. Sehr einfach. Du verschließt einfach deinen Mund. Ich zeige das mal, wie das aussieht. Folgendermaßen. So sieht das aus. Am Morgen nehme ich es wieder ab, habe nicht geschnarcht, fühle mich erfrischt, stehe auf und genieße den Tag. Wenn du deinen Mund verschließt, kannst du logischerweise nicht mehr durch den Mund atmen. Durch die Ohren kannst du auch nicht atmen, aber durch die Nase.
Dein Körper will leben. Keiner will sterben, niemand. Der Körper unternimmt immer alles, um das Leben aufrechtzuerhalten. Das heißt, solltest du unter Blockierungen der Nase leiden, was heißt leiden? Solltest du blockierte Nebenhöhlen haben zurzeit oder in irgendeiner Weise eingeschränkt sein in der Atmung durch die Nase, dann ist das hier eine Weise, wie du das lösen kannst, das Problem. Denn dein Körper wird dafür sorgen, dass der Weg durch die Nase sich öffnet, frei sein wird. Denn durch den Mund kann er ja nicht atmen. Solange du jedoch durch den Mund atmen kannst, dann wird der Körper das durch den Mund holen. Der Körper ist faul, sagen wir es so. Der innere Schweinehund. Der Körper hat auch einen inneren Schweinehund und der geht in der Regel, oder was heißt in der Regel, der geht immer den Weg des geringsten Widerstandes. Und in dieser Weise kannst du deinen Körper zähmen, du kannst ihn trainieren. Und nur wenn du deinen Körper trainierst, dann wird er sich entwickeln. Wenn du ihn nicht trainierst, dann wird er faul, träge, zerfallen. Und in dieser Weise kannst du deinen Körper dazu trainieren, dass er die Luft daher nimmt oder auf dem Wege zu sich nimmt, der vorgesehene Weg ist. Die Nase ist dafür vorgesehen, die Luft einzusaugen. Deswegen sind da ganz viele kleine Härchen in der Nase, die die ganzen Staubpartikel und was auch immer in der Luft so sich bewegt, rausgefiltert werden. Dafür ist die Nase da. Nimmst du es direkt durch den Mund zu dir, geht es ungefiltert in die Lunge. Bei vielen Menschen ist es so, die Luft wird in der Nacht durch den Mund gesogen. Was dabei rauskommt, ist zum Beispiel Schnarchen. Was dabei rauskommt, ist eine Minderversorgung des Organismus mit dem, was er braucht. Und das ist die Weise, wie du das Problem lösen kannst. Kostet dich, keine Ahnung, sehr wenig. Und du kannst es selber machen. Und ich bin sicher, dein Partner oder deine Partnerin wird sehr glücklich darüber sein, wenn du das machst. Und du brauchst es nicht mal für immer zu tun, denn nach einiger Zeit, wenn du deinen Körper in dieser Weise trainiert hast, dann werden deine Nasengänge frei sein. Dann wird der Körper durch die Nase atmen können, ohne Blockierung. Und dann kannst du darauf auch mal wieder verzichten. Und wenn es mal wieder erforderlich ist, dann kannst du es wieder verwenden. Das ist es an dieser Stelle. Ich möchte dich auch auf die anderen Filme auf diesem Kanal hinweisen. Die können dir auch großen Nutzen bringen, egal um was es sich dreht, körperliche Themen, wie du deinen Blutdruck senken kannst, wie du dein Körpergewicht bestimmen kannst, wie du deine Verdauung in Gang bringen kannst. Das sind nur die körperlichen Themen. Letztlich geht es aber nicht um den Körper bei all dem, was ich hier vermittle, sondern es geht um denjenigen, der in diesem Körper lebt, der ihn steuert, der diesen Körper erlebt und alles in der Welt erlebt. Und es geht darum, wie du dich auf dich selbst besinnst und zu Freiheit gelangst in dieser Weise. Doch das liegt bei dir, das herauszufinden. Alles Beste und auf bald. Bis dahin. Tschüss.